Laszlos Atem ging flach, als er ganz neues Territorium erkundete. Seine realen Hände berührten ihre realen Schenkel, dann die vollen Kurven darüber, die Spitzenränder ihres Höschens, die Rundung ihrer Hüften. Sarais Herzen flatterten wie ein Schmetterlingspaar beim Tanz. Laszlos Handflächen glitten über ihre Hüften, immer höher, bis der Seidenstoff ihre Taille umbauschte und die Geheimnisse darunter enthüllte. Das zierliche Höschen aus Spitzengewebe und die nackte Haut am oberen Rand, den gerundeten Bauch und die Einbuchtung des Nabels. Laszlos hatte noch nie den Nabel einer Frau gesehen. Der Anblick war hypnotisch. In einem kleinen, makellosen Wirbel vertiefte sich Blau zu Violett, kreisförmig umrahmt, von einer feinen Tuschezeichnung, ihrem Illelit. Die Farbe der echten Tätowierungen wurde aus Pinienrinde, Bronzestaub und Gallensaft angemischt. Am Anfang waren sie schwarz, doch im Laufe der Jahre verblassten sie zu einem warmen Braun. Sarais Illelit hatte keine dieser beiden Farben. Das Muster schimmerte silbern, was genau zu dem Motiv passte. Denn auf ihrer Haut prangten nicht die üblichen Apfelblüten, Runen- oder Schlangensymbole. Perfekt, sagte Laszlo mit leiser, rauer Stimme. Ihr Illelit war der Mond. Die schmale Sichel war an die sanfte Rundung ihres Bauches angepasst und ein paar hingestreute Sterne vollendeten den Kreis. Der Mond, flüsterte Sarai glücklich. Genau wie die Sichel, die du mir beim Händler gekauft hast. Und dazu die Sterne, die wir am Himmel eingesammelt haben, fügte er hinzu. Gleich darauf erschien das Armband an ihrem Handgelenk, als hätte sie es aus dem Traum gefischt. Leuchtende Himmelskörper baumelten als winzige Glücksanhänger an einem dünnen Silberkettchen. Sarai war lange Zeit rein nachtaktiv gewesen, und der Mond war ihre Sonne. Jeden Abend hatte er sie aus ihrem Metallkerker befreit, damit sie ihre Gedanken und Sinne auf schwirrenden Flügeln nach Wieb schicken konnte. Ob ihr diese Gabe geblieben war? Würde sie beim Einbruch der Dunkelheit den Mottenschwarm in sich aufwallen fühlen? Oder hatte der Tod ihrer Magie ein Ende gesetzt? Sarai wusste es nicht, schließlich gab es keine Präzedenzfälle. Aber sie hoffte von ganzer Seele, dass ihre Gabe nicht fort war. Mit der Fingerkuppe berührte sie ihren Bauch, und als sie die Hand fortnahm, hatte sich auf ihrer blauen Haut eine winzige silberne Motte zu den Sternen gesellt. Das Tier verkörperte ihren Wunsch immer noch, ja, wer zu sein. Nicht die Muse der Albträume, diese Zeiten waren vorbei, aber sie betete darum, dass die Welt der Träume ihr nicht verschlossen war. »Weißt du noch«, fragte sie leise, »wie wir die Sonne eingeweckt und auf ein Vorratsregal gestellt haben?« Beide hatten sie nur für die Nacht gelebt und jeden Sonnenaufgang gefürchtet, der sie gewaltsam trennen würde. Aber nun war es heller Tag, und trotzdem waren sie zusammen. »Ja, natürlich«, stieß Laszlo rau hervor. Seine Hände umschlossen ihre Taille, sodass die Fingerspitzen sich hinten fast trafen, während vorne seine Daumen das Silbermuster entlang fuhren, die Ränder der Mondsichel, die hingestreuten Sterne und die einsame Motte dazwischen. Sarais Haut füllte sein Blickfeld, tiefblau mit silbernen Gestirnen. Sie war der Himmel. Bezaubert und benebelt von dem Anblick lehnte er sich vor und ließ seine Lippen über einen Stern streichen. Sarai erschauerte bei der Berührung. Die Himmelskörper schienen nicht nur auf ihrer Haut zu strahlen, sondern auch in ihrem Inneren. Wo Laszlos Lippen ihren Bauch entlang fuhren, leuchtete ein zarter Schimmer auf. Durch halb geschlossene Lieder beobachtete Laszlo den wundersamen Effekt. Er küßte einen weiteren Stern und Licht pulsierte unter Sarais Haut, als würde ein Glavenstein durch blaue Seide schimmern. Das Gefühl erinnerte an Federdaunen, Sternschnuppen und heißkalte Wogen, ein sinnliches Vergnügen, das mehr als nur körperlich war. Sarai verwob ihre Finger mit Laszlos langen Haaren. Er streichelte mit den Daumen über ihren Bauch und malte ein Lichtgeflecht darauf. Die Silbertinte glitzerte, und bei jeder Berührung schimmerte ihre Hautperlmuttern, von innen erleuchtet. Auf der Reise nach Wieb hatte Laszlo das Meer überquert und vom Deck eines Leviathanschiffes beobachtet, wie Leuchtbakterien das Wasser weiß-blau glühen ließen. Als er die Hand hindurchgleiten ließ, hatte das Meer mit glitzernden Wellenmustern auf seine Beruehrung reagiert. Das Leuchten war an seinen Fingern hängen geblieben, wie eine Glasur aus flueßigem Mondlicht. Und nun war Sarais Körper das Meer und zugleich der Himmel in schimmernder Pracht. Ihre Adern pulsten wie gluehende Struehme, als würden ihre Herzen pures Licht durch den Körper senden. Um sie herum waren die Vögel aus Mesartium wieder zum Leben erwacht. Sie flatterten und schwirrten in wundersamem Flug umher. Ihre metallenen Körperspiegelten Sarais Leuchten wieder und tauchten den Raum in ein Glitzern und Funkeln. Laszlo hatte diesen Effekt nicht beabsichtigt. Genauso wenig, wie er Rasalas absichtlich dazu brachte, im Garten ruhelos den Kopf herumzuwerfen und mit den Hufen zu scharren. Oder die Wespen im Herzen der Zitadelle, deren jahrzehntelang eingefrorene Fluegel sich sirrend an die Leiber falteten. Der Erzengel selbst, die ganze massige schwebende Gestalt, erschauderte mit ihm, sodass die Zitadellenbewohner überall in den Korridoren, dem Garten, der Küche und dem Herzen das leise Beben fühlten und innehielten. Alle, außer Laszlo und Sarai, die nur noch Gefühle füreinander hatten. Er schaute mit geneigtem Kopf zu ihr hoch. Sie spürte einen Anflug von überwältigender Liebe für sein Gesicht mit den rauen Kanten, seine von Märchen gebrochene Nase und die grauen Augen voller Feenlicht. Sie wollte mehr davon, mehr Leben, mehr Freiheit, mehr Zeit, mehr Laszlo. Sie wollte ihn mit Haut und Haaren. Die Fulle ihrer Zärtlichkeit erdrückte sie fast und das Gefühl war überwältigend. Am liebsten hätte sie gleichzeitig gelacht und geweint. Ihr Körper verlangte danach, sich zu bewegen, extatisch, im Delirium, bis sie die Wirklichkeit und die drohende Zukunft vergaß. Sie wollte einen Weg finden, sich in der wirklichen Welt und diesem Moment zu verankern, sodass sie nie wieder fort musste. Sie wollte schmecken, fühlen und mit jeder Pore darum trauern, was sie schon verloren hatte und noch verlieren würde. Sarai griff nach Laszlos Hand und hob sie an ihre Herzen, die inzwischen so gleißend durch ihre Haut schimmerten, dass seine Finger in ein pulsierendes Glühen gehüllt waren. Der Träger ihres Kleidchens war herabgerutscht, wie letzte Nacht. Sarai umschloss Laszlos Hand mit ihren beiden und presste sie an ihren Körper, ließ sie über ihre Brust nach unten wandern, sodass dabei auch der Rest des Stoffs aus dem Weg geschoben wurde. Laszlos Sichtfeld verengte sich, als wäre der Anblick ihres Körpers sonst zu viel. Ihre Herzen pulsierten wie Zwillingssonnen und ihr Mund war sinnlich vor Verlangen. Ihre Brust ruhte schwer in seiner Handfläche und strömte samtiger Hitze aus. Die zarte Spitze hatte die gleiche rosige Farbe wie ihre Zunge. Nachdem Laszlos heute zum ersten Mal einen weiblichen Nabel gesehen hatte, war das hier erst recht unbekanntes Terrain. Wie in Trance hob er den Kopf und schloss seine Lippen um die Spitze. Das weiche Gefühl löschte alle anderen Gedanken aus. Er weigerte sich, die Augen zu schließen. Sarai war der Himmel, die Nacht und sein ganzes Universum. Sonnen, Sternexplosionen und das weite Meer. Wie durch Nebel bemerkte er, dass die aufgebauschte Seide um ihre Taille verschwunden war. Das Kleidchen war nicht mehr da. Sarai hatte es fortgewünscht und stand nun unverschleiert an Laszlo gelehnt. Sein Körper bebte, genau wie ihrer, als er ihre Brustspitze mit leicht geöffneten Lippen umkreiste. Sie gab einen Laut von sich, der an ein kleines Kätzchen erinnerte und ihn völlig überwältigte. Dann gaben ihre Knie nach und ihr Körper schmiegte sich fließend an seinen wie warmer Honig. Auf der Bettkante sitzend zog er sie auf seinen Schoß. Sarai wünschte sein störendes Oberteil fort, damit sich nichts mehr zwischen ihnen befand, aber natürlich blieb der Stoff, wo er war. Sie musste über sich selbst lachen, das hier war kein Traum. Also würde sie Laszlo schon selbst ausziehen müssen. Er hob bereitwillig die Arme und schon war das Oberteil verschwunden. Sie nahm sein vollkommen unvollkommenes Gesicht in ihre Hände. Die Vögel flatterten überall um sie herum, genau wie Laszlos Finger über ihre Haut. Sie fühlte sich von ganzer Seele lebendig, mehr als jemals zuvor und konnte fast vergessen, dass sie tot war. Als sie sich vorlehnte, um ihn zu küssen, verschwendete sie keinen Gedanken an den Rest der Welt oder Gründe zur Vorsicht. Seine Lippen waren heiß und drängend, öffneten sich und folgten ihren Bewegungen, als würden ihre Münder eine gemeinsame Sprache erfinden. Wunderbar süß und langsam. Sarai liebte seine Lippen, seine Zunge, seine Brust, die sich unstet hob und senkte. Ihre Blicke versanken ineinander, umrahmt von schweren Lidern und Flusskatzenwimpern. Sarai nahm spielerisch seine Lippen zwischen die Zähne und biss federleicht hinein. Sie streichelte die Stelle mit ihrer Zungenspitze und musste an weiche, zarte Pflaumen denken. Und dann drang etwas in ihre Gedanken ein, kalt und schnell wie ein Dolchstoß, und raubte ihr den freien Willen. Es geschah blitzartig. Ihre Zähne versenkten sich tief in Laslos Lippe. Der Geschmack erinnerte überhaupt nicht an Pflaumen. Die Zähne versenkten sich tief in die Zähne versenktenwimpern.